Hallo, mein Name ist Stefan und ich grüße euch. Heute teste ich für euch eine kabellose mechanische RGB Gaming-Tastatur von der Firma TMKB. Das ist das gute Teil. Sehr schwer, sehr wertig, sehr gut verarbeitet. Die Tasten ist ein Traum. Dazu muss ich eben kurz ausholen. Ich komme noch aus einer Zeit, da gab es nur mechanische Tastaturen. Mit den heutigen Tastaturen, da habe ich so meine Problemchen. Ich komme noch aus einer Zeit, da war ein Commodore 64, ein IBM 8086, das ist ja 30 Jahre her oder noch länger. Und mit den heutigen Tastaturen, ja, ich kann da schwer was anfangen. Und ja, ich bin richtig glücklich, dass ich jetzt eine mechanische Tastatur habe, die auf die unterschiedlichsten Weisen angeschlossen werden kann. Einmal hat die 3 Bluetooth-Profile, wo ich mit Bluetooth jeweils zu den Geräten umschalten kann. Ich habe da jetzt meinen Amazon Fire TV Cube, ich habe mein Tablet, ich habe mein Handy, also mein Smartphone und mit dem 2,4 Gigahertz Stick, der hier drin ist, kann ich mich dann mit meinem PC verbinden. Und was sogar funktioniert, es funktioniert mit meiner Xbox mit dem Stick. Hervorragend. Die RGB-Beleuchtung. Wenn die so voll an ist, hält der Akku, der eingebaute, ungefähr 8 Stunden, ist die aus, ungefähr 30 Stunden, kann dann über das mitgelieferte 2 Meter Kabel geladen werden. Das habe ich schon in Gebrauch. Das ist so ein Nylonmantel, sehr gut verarbeitet. Hier stimmt alles. Die RGB-Beleuchtung ist dimmbar, wechselbar in allen möglichen Varianten und auch ausschaltbar. Dabei ist dann eine ganz kurze Bedienungsanleitung, wie man die 3 Modusse jeweils bedient und eine Übersicht der Funktionen. Sehr praktisch. Kommen wir zum Fazit. Wirklich geniale mechanische Tastatur, die erfüllt jetzt alle meine Erwartungen und Bedürfnisse. Ich gebe dem Produkt 5 Sterne und eine klare Kaufempfehlung, weil hier auch die Preis-Leistung stimmt. Ich bedanke mich bei euch, hoffe, ich konnte euch weiterhelfen und wünsche euch was Schönes. Jetzt haben wir nochmal so eine hier. Ich finde, die hier klingt viel besser als das hier. Die hier ist auf jeden Fall sehr empfehlenswert. Für das Geld ist die wirklich sehr, sehr gut. Man kann hier auch natürlich, wie schon beschrieben wurde, hier die Modis wechseln. Einmal zwischen 2,4 G über Anschluss zwischen dem Ding und der Tastatur. Und man kann hier auch Bluetooth nehmen und man kann wechseln zwischen hier Windows und Mac. Und hier kann man es anschließen. Und hier ist dann der Anschluss dafür, dass man es in den PC oder Laptop reinstecken kann. Tastatur auf jeden Fall sehr empfehlenswert. Ja.